Ich feiere Hamburg. Hamburg ist eigentlich die schönste Stadt Deutschlands, finde ich. Wenn man es mal nur vom Kulturellen sieht und was es alles hat. Berlin ist natürlich noch interessanter und da gibt es mehr. Aber Hamburg ist irgendwie geil. Ich fühle mich irgendwie als hätte ich eine kleine Verbindung zu Hamburg und Hamburg zu mir. Jedes Mal, wenn ich da bin, sind die Konzerte krass. Ich fühle mich zu Hause ein bisschen in Hamburg. Ich könnte hier wohnen, wenn ich will.